Herzlich willkommen zu meinem böhmischen Kesselgulasch. Zuerst tut ihr die Zwiebeln andünsten, danach kommen die Kartoffeln rein. Aus einer Gewürzmischung von Salz, Pfeffer und Paprika. Dann rührt ihr kräftig um. Danach kommen Spare Ribs rein, ein bisschen Schinken. Nochmals nachwürzen mit Cayennepfeffer und Paprika. Da hat man im Kühlschrank einfach noch ein bisschen Rind übrig. Also ein bisschen Rindergulasch. Ihr könnt aber auch Schwein reinmachen. Vom Nacken oder vom Bauch. Danach füllt ihr das ein bisschen mit Wein auf und Wasser. Dann kommt ganz normales Sauerkraut hinein. Genau, das Trinken nicht vergessen. Und dann haben wir noch Salami gefunden. Das haben wir dann auch reingemacht. Ich wünsche euch einen guten Appetit.